Sali zämme und herzlich willkommen da zum neuen Video von mir. Im heutigen Video würde ich euch da mal eine neue DLC-Map von World War II zeigen. Es ist ja heute ein neues DLC rausgekommen mit drei Multiplayer-Maps, einem neuen Kriegsmodus-Map und einer neuen Zombie-Map. Und die Karten würde ich euch mal da kurz vorstellen. Die erste Map ist Anthropoid. Die kurze Beschreibung dazu ist Schlacht in Prag, Schauplatz des Attentats auf Reinhard Heydrich durch tschechische Widerstandskämpfer, gut für Herrschaftsspiele mit Fernkampfmöglichkeiten über den Fluss und die Brücke entlang. Ich würde sagen, schauen wir uns doch einfach mal da die erste Map an. Wir sehen hier kurze Übersicht zu der Karte. Von der Größe her so eigentlich mittlere Karte. Und ich würde sagen, wir rennen da zuerst einmal um die Map herum, um sie einfach mal außen dran anschauen und dass wir wirklich nichts verpassen werden. Da ist ein bisschen die Mitte von der Map. So, wir laufen da wirklich einmal ganz außen rum. Und ja, ich bin auch selber ein bisschen gespannt, was sie da für Karten reingepatcht haben. Also, ob sie vom Design her würdig sind, ob es gute Karten geworden sind. Bei den DLC-Karten ist das halt immer ein bisschen kritisch. Also sie tun schon immer wieder gute Maps rein, aber auch ab und zu sind halt die Karten wirklich meiner Meinung nach ein bisschen Flop, wo nicht an die Originalen bzw. an die ersten Karten ankommen. So, da sind wir jetzt dann einmal rundum, so wie es aussieht. Also so von außen einmal rundum ist sie eigentlich relativ groß. Eine Stadtmap, wie ihr hier könnt sehen. Jetzt gehen wir hier mal ein bisschen gegen die Mitte rein. Da unten ist das Wasser, da können wir runter. Genau, und da sind wir ja vorher rundum. Ich würde sagen, gehen wir hier mal in die Mitte runter. Da können wir auch durch die Häuser. Dann da durch. Jetzt frage ich mich nur, ob man da im Wasser echt stirbt oder nicht. Ich würde sagen, probieren wir es schnell aus. Jetzt verlieren wir nichts. Nein, das geht. Hätte ich jetzt erst nicht gedacht, aber da unten durch kannst du nicht, da haben sie zugemacht. Okay, da wäre noch lustig gewesen, im Suchen, so, wenn da eine Bombe wäre, dass du nicht durchschwimmen könntest. Aber naja, da haben sie uns nicht wollen gönnen. So, sonst. Von der Mitte her, die ist zwar jetzt relativ klein, wenn man es so sieht, also anschauen. Ja, da kommst du eigentlich immer wieder da raus, wo wir vorher durchgerannt sind, also ganz am Rand. Ja, das ist, glaube ich, schon ziemlich Map gewesen, eigentlich. Ja, da kommen wir wieder runter zum Wasser. Ja, also Map jetzt von der Mitte her ist sie recht klein. Also ich habe eigentlich wirklich nur da, wo wir jetzt hier ein bisschen rum sehen, ist die Mitte. Sonst laufen wir mehr oder weniger rundum. Aber so rein vom Design her sieht sie sicher nicht schlecht aus. Also farblich her und so, Kulissen, Hintergrund. Ja, schöne Map eigentlich. Mal schauen, wie sie dort Spielmodus suchen und zerstören und so weiter sich auch spielen. Ja, da campen sie halt sicher ein bisschen Decken rum, so. Da ist halt einfach so bei solchen Maps, aber ja, so vom Design her und alles gefällt sie mir eigentlich wirklich nicht schlecht. Ja, ich hoffe, ihr habt sie so ein bisschen sehen und ich würde sagen, danke fürs Schauen und bis zur nächsten Map. Ciao zusammen!